Es gibt drei Sachen, die du noch nicht weißt. Ich habe nie BWL studiert in Rom. Ich will Schriftsteller werden. Du Schriftsteller? Warum denn nicht? Aber das Wichtigste ist, ich bin schwul. Am Donnerstag, da werde ich es beim Diner allen sagen. Wieso willst du es denn vor allen Leuten sagen unbedingt? Habt ihr schon Brunettis Witz mit dem Polizisten gehört, der den Schallknüppel nicht findet? Also dieser Polizist von Ihnen wird jetzt gern... Verzeiht ihr alle. Entschuldige, Tommaso. Endlich habe ich den Mut, es offen zu sagen. Ich bin schwul. Mein Vater liegt schon im Krankenhaus wegen einem schwulen Sohn. Wenn noch ein zweiter kommt, bringt ihn das unter die Erde. Pass auf, oh Gott! Du Idiot, du! Du musst jetzt für Antonio einspringen. Moment, entschuldige, aber ich kenne mich damit doch überhaupt nicht aus. Du hast doch in Rom BWL studiert. Hast du da nichts gelernt? Ich halte es nicht aus, wenn man mir nahe kommt. Ich halte jeden auf Distanz. Ich bin voll von Obsessionen und Zwängen. Gute Nacht. Gute Nacht. Wir haben Freunde da von Tommaso aus Rom und das wollen wir feiern. Sympathisch, hä? Sympathisch und gut aussehend. Signora Cantone. Leider müssen wir gehen. Einen schönen Tag noch. Ich wollte Ihnen noch sagen, dass mein Sohn Luigi übernächsten Monat heiraten wird. Das wollte ich Antonio gern wissen lassen. Aber ja, und wir richten es ihm morgen aus. Wiedersehen. Schönen Tag noch. Ich war ja so überrascht, Antonietta, und hab's gar nicht kapiert. Luigi wird bald heiraten. Ach, welche Freude. Die gute Caterina. Ja. So, also den öffentlichen Strand wird er heiraten. So wurde sie doch immer genannt, die Caterina, weißt du noch? Wie ich gehört habe, ging wohl jeder da vorbei und steckte einfach seinen Sonnenschirm rein. Was für Lügen sie doch erfinden, die Leute. Mamma mia, ist das nicht furchtbar? Tja. Auf Wiedersehen. Luder. Schlampe.